das Jenseits ein. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2417, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass sich am Tag des jüngsten Gerichts die Füße eines Menschen nicht bewegen werden, bis er 5 Fragen beantwortet hat. Das erste betrifft ihr Leben und was sie damit gemacht haben. Dies bezieht sich auf die Zeit, die einem Menschen gegeben wurde. Ein Muslim sollte verstehen, dass der Tod oft zu einem unerwarteten Zeitpunkt kommt. Ein Muslim sollte nicht davon ausgehen, dass er ein hohes Alter erreichen wird, da viele vorher sterben. In Wirklichkeit gibt jeder, egal welches Alter er erreicht, zu, dass sein Leben wie im Flug vergangen ist. Ein Muslim sollte nicht glauben, dass er Allah, dem Erhabenen, gehorchen wird, beispielsweise indem er die Moscheen zum Gemeinschaftsgebet besucht, wenn er ein hohes Alter erreicht, da dies Wunschdenken ist. Selbst wenn jemand dieses Alter erreicht, wird die Veränderung seiner Umgebung wenig positive Auswirkungen auf seinen Charakter und seinen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, haben, da er während seines Lebens zu sehr in die materielle Welt vertieft war. Ein Muslim sollte stattdessen die Zeit, die ihm gewährt wurde, nutzen, anstatt zu zögern, indem er Allah, dem Erhabenen, gehorcht, was bedeutet, seine Gebote zu erfüllen, seine Verbote zu meiden und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegenzutreten. Wer sich so verhält, wird die ihm zuteil gewordenen Segnungen auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dadurch wird sichergestellt, dass er in beiden Welten Frieden und Erfolg erlangt, unabhängig davon, wie lange er lebt. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Wer seine Zeit jedoch nicht richtig nutzt, wird feststellen, dass er sie mit nutzlosen Dingen vergeudet, was ihn daran hindert, in beiden Welten Frieden und Erfolg zu erlangen, da er seine Ressourcen nicht auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein deprimierendes, schwieriges Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind versammeln, auferwecken. Wer seine Zeit nicht richtig nutzt, wird am Tag des jüngsten Gerichts ebenfalls zutiefst bereuen, insbesondere wenn man die Belohnung derjenigen sieht, die ihre Zeit richtig genutzt haben. Die nächste Frage, die im Haupthadith gestellt wird, betrifft ihr Wissen und was sie damit gemacht haben. Es ist wichtig, dass Muslime danach streben, nützliches, weltliches und religiöses Wissen zu erwerben und noch wichtiger danach zu handeln, um ihre Bedürfnisse und die Bedürfnisse ihrer Angehörigen gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen und um Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen und die Rechte der Menschen richtig zu erfüllen. Wer unwissend bleibt oder sein Wissen nicht umsetzt, wird in keiner der beiden Welten Erfolg haben. Eine Person wird ihr gewünschtes Ziel nur erreichen, wenn sie zuerst den richtigen Weg findet und ihn dann beschreitet. Aber wenn eine Person den richtigen Weg nicht findet, Wissen erlangt oder ihn nicht beschreitet, nach ihrem Wissen handelt, wird sie ihr gewünschtes Ziel, Erfolg in weltlichen und religiösen Angelegenheiten, nicht erreichen. Nützliches Wissen, nach dem gehandelt wird, führt zu allem Guten, wohingegen der Missbrauch von Wissen in beiden Welten zu Problemen führt. Die dritte und vierte Frage, die den Menschen am Tag des jüngsten Gerichts gestellt wird, dreht sich speziell um ihren Reichtum, wie sie ihn verdient und wie sie ihn ausgegeben haben. Erstens müssen Muslime sicherstellen, dass sie nur rechtmäßigen Reichtum erwerben und zweifelhaften oder unrechtmäßigen Reichtum vermeiden. Unrechtmäßiger Reichtum führt nur zur Ablehnung aller rechtschaffenen Taten. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 2342, angedeutet. Wenn die Grundlage einer Person auf dem Unrechtmäßigen basiert, wird alles, was daraus entsteht, als unrechtmäßig betrachtet und daher von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt. So wie die innere Grundlage des Islam die Absicht einer Person ist, ist die äußere Grundlage des Islam das Erlangen und Verwenden des Rechtmäßigen. Ein Muslim kann rechtmäßigen Reichtum erwerben und ihn für rechtmäßige Dinge ausgeben, wie zum Beispiel die Erfüllung der eigenen Bedürfnisse und der Bedürfnisse seiner Angehörigen ohne Verschwendung, Maßlosigkeit oder Extravaganz.
Reichtum kann für eine Person in beiden Welten ein großer Segen sein, wenn er richtig erworben und ausgegeben wird. Wenn dies jedoch nicht der Fall ist, wird es für sie in beiden Welten zu großem Bedauern führen. Aus diesem Grund warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6444, dass die Reichen am Tag des jüngsten Gerichts wenig Gutes haben werden, außer denen, die auf eine Weise ausgegeben haben, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Bevor man für nutzlose Dinge Geld ausgibt, sollte man darüber nachdenken, dass man die große Belohnung verpasst, die denen gewährt wird, die ihr Vermögen am Tag des jüngsten Gerichts richtig ausgeben. Dadurch wird sichergestellt, dass sie nur auf eine Weise ausgeben, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, und sündige und nutzlose Ausgaben vermeiden. Die letzte Frage betrifft den eigenen Körper und wie man ihn benutzt. Ein Muslim muss daher jedes Organ seines Körpers, wie zum Beispiel sein Seh- und Hörvermögen, auf die richtige Weise benutzen, wie es der Islam vorschreibt. Das ist wahre Dankbarkeit und führt daher zu weiteren Segnungen. Kapitel 14 Ibrahim, Vers 7. Und gedenke, als dein Herr verkündete, wenn ihr dankbar seid, werde ich eure Gunst gewiss vermehren. Man muss sicherstellen, dass man böse und eitle Reden vermeidet, da letzteres am Tag des jüngsten Gerichts sehr bereut wird und oft zu böser Rede führt. Man sollte das Gute sagen oder schweigen. Darüber hinaus müssen sie ihre körperliche Kraft auf eine Weise einsetzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, bevor sie eines Tages ihre Kraft verlieren und nicht mehr in der Lage sind, rechtschaffene Taten zu vollbringen. Es ist zu hoffen, dass derjenige, der seine Kraft auf die richtige Weise einsetzt, in Zeiten der Schwäche von Allah, dem Erhabenen, unterstützt wird. Tatsächlich wird demjenigen, der seine Gesundheit richtig einsetzt, die gleiche Belohnung gewährt, wenn er krank wird, selbst wenn er nicht mehr dieselben guten Taten vollbringt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Imam Bukhari, Adab al-Murad Nummer 500 zu finden ist. Schließlich muss ein Muslim körperliche und verbale Verletzungen von sich selbst und dem Besitz anderer fernhalten, da dies ein Zeichen eines wahren Muslims und Gläubigen ist. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan an-Nasai Nummer 4998 zu finden ist. Das Jenseits 2. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1376 zu finden ist, empfiehlt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einige rechtschaffene Taten, von denen ein Muslim auch nach seinem Tod noch profitiert, nämlich fortwährende Almosen, nützliches Wissen und ein rechtschaffenes Kind, das für seine verstorbenen Eltern betet. Es ist wichtig zu verstehen, dass weltliche Hinterlassenschaften kommen und gehen. Wie viele reiche und mächtige Menschen haben riesige Reiche aufgebaut, die kurz nach ihrem Tod wieder zerrissen und vergessen wurden. Die wenigen Spuren, die von einigen dieser Hinterlassenschaften hinterlassen wurden, bestehen nur, um die Menschen zu warnen, nicht in ihre Fußstapfen zu treten. Ein Beispiel dafür ist das große Reich des Pharaos. Der Islam lehrt Muslime nicht nur, Segen in Form rechtschaffener Taten ins Jenseits vorauszuschicken, sondern er lehrt Muslime auch, ein schönes Erbe zu hinterlassen, von dem sie und andere Menschen profitieren können. Leider sind viele Muslime so besorgt um ihren Reichtum und ihr Eigentum, dass sie am Ende nur Dinge hinterlassen, die ihnen nicht im geringsten nützen. Jeder Muslim sollte sich nicht täuschen lassen und glauben, er hätte noch genügend Zeit, um sich ein eigenes Erbe aufzubauen, denn der Zeitpunkt des Todes ist unbekannt und bricht oft unerwartet über die Menschen herein. Heute ist der Tag, an dem ein Muslim wirklich über das Erbe nachdenken sollte, das er hinterlassen wird. Und wenn es rechtschaffen ist, sollte er Allah, den Erhabenen, dafür preisen, dass er ihm die Kraft dazu gegeben hat. Aber wenn es etwas ist, das ihm keinen Nutzen bringt, dann sollte er etwas vorbereiten, das ihm nach seinem Tod Nutzen bringt, damit er nicht nur Gutes ins Jenseits schickt, sondern auch Gutes hinterlässt. Es ist zu hoffen, dass derjenige, der auf diese Weise von Gutem umgeben ist, von Allah, dem Erhabenen, vergeben wird. Die im Haupthadith erwähnte fortwährende Wohltätigkeit umfasst alles, wovon die Schöpfung weiterhin profitiert, wie zum Beispiel ein Wasserbrunnen. Solange die Schöpfung davon profitiert, wird der Spender auch nach seinem Tod weiterhin belohnt. Nützliches Wissen umfasst sowohl weltliches als auch religiöses Wissen, das den Menschen zugutekommt. Gemäß dem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 3641
ist es die Tradition aller heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, nützliches Wissen zu hinterlassen. Daher müssen Muslime sich bemühen, sich auf die Erfüllung dieser Tradition zu konzentrieren, anstatt sich darauf zu konzentrieren, Reichtum und Besitz zu hinterlassen. Dieser Teil des Haupthadith ermutigt einen auch, nützliches Wissen zu erlangen und danach zu handeln, da man zuerst lernen muss, bevor man andere lehren kann. Wenn man Schwierigkeiten hat zu lernen und zu lehren, sollte man organisieren, dass jemand anderes lernt und lehrt, beispielsweise indem man einen Wissensschüler sponsert. Dadurch wird sichergestellt, dass man einen vollen Anteil an der Belohnung für jedes nützliche Wissen erhält, das dieser Wissensschüler verbreitet. Der letzte Punkt, der im Haupthadith erwähnt wird, kann nur erfüllt werden, wenn man sein Kind gemäß den islamischen Lehren erzieht. Andernfalls wird man sich nicht die Mühe machen, aufrichtig im Namen der verstorbenen Eltern zu beten. Der beste Weg, dies zu erreichen, besteht darin, mit gutem Beispiel voranzugehen. Das bedeutet, dass Eltern die islamischen Lehren lernen und danach handeln und ein praktisches Vorbild für ihre Kinder sein müssen. Wer sich so verhält, wird feststellen, dass sein Kind ihm während seines Lebens und nach seinem Tod ein Segen sein wird, da es regelmäßig aufrichtig für sie betet. Das Jenseits 3. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6442 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass der wahre Reichtum eines Menschen das sei, was er ins Jenseits schicke, wohingegen das, was er hinterlasse, in Wirklichkeit der Reichtum seiner Erben sei. Für Muslime ist es wichtig, so viele Segnungen wie möglich, wie beispielsweise ihren Reichtum, ins Jenseits zu senden, indem sie ihn auf eine Weise verwenden, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dazu gehört, für die eigenen Bedürfnisse und die Bedürfnisse der Angehörigen auszugeben, ohne verschwenderisch, übertrieben oder extravagant zu sein. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Bukhari Nummer 4006 zu finden ist. Wenn ein Muslim seine Segnungen jedoch nicht richtig nutzt, wird er in beiden Welten zu einer Quelle von Stress und Bestrafung, da er Allah, den Erhabenen, vergessen hat. Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein deprimierendes, schwieriges Leben bevorstehen. Und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind versammeln, auferwecken. Und wenn sie diese Güter horten und sie ihren Erben hinterlassen, werden sie für deren Erwerb zur Rechenschaft gezogen, auch wenn andere sie nach ihrem Weggang genießen werden. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2379 angedeutet. Wenn ihre Erben die Segnungen richtig verwenden, werden sie zudem von Allah, dem Erhabenen, belohnt, während derjenige, der sie erhalten hat, am Tag des jüngsten Gerichts mit leeren Händen dasteht. Oder wenn ihre Erben die Segnungen missbrauchen, wird dies sowohl für denjenigen, der die Segnungen erhalten hat, als auch für ihre Erben ein großes Bedauern sein, insbesondere wenn sie ihren Erben, beispielsweise ihren Kindern, nicht beigebracht haben, wie man die Segnungen richtig verwendet, da dies ihre Pflicht war. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan Abu Dawud Nummer 2928 zu finden ist. Ein Muslim muss bedenken, dass seine Familie und alle weltlichen Segnungen, die er angehäuft hat, ihn mit dem Grab verlassen werden und nur seine Taten ihm verbleiben. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6514 gewarnt. Daher müssen sie ihre weltlichen Segnungen in gute Taten umwandeln, indem sie auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, sodass sie mit in ihr einsames Grab nehmen. Muslime sollten daher ihre Verantwortung gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen erfüllen und sicherstellen, dass sie den Rest ihrer Segnungen mit ins Jenseits nehmen, indem sie richtig verwenden, wie es der Islam vorschreibt. Andernfalls werden sie ein stressiges Leben in dieser Welt führen, selbst wenn sie die ganze Welt besitzen, da Allah, der Erhabene, der Herrscher der Herzen, nur denen Seelenfrieden gewährt, die ihre weltlichen Segnungen auf eine Weise verwenden, die ihm gefällt, und sie werden am Tag des jüngsten Gerichts mit leeren Händen und voller Reue zurückbleiben. Kapitel 18 Al-Kahf, Verse 103-104. Sprich, sollen wir die Gläubigen dir die größten Verlierer hinsichtlich ihrer Taten mitteilen? Sie sind diejenigen, deren Anstrengung im weltlichen Leben vergeblich ist, während sie meinen, dass sie in ihrer Arbeit Gutes tun. Das Jenseits 4.
In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2559 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass das Paradies von Härten und die Hölle von Begierden umgeben sei. Das bedeutet, dass der Weg zum Paradies mit Schwierigkeiten und Härten verbunden ist. In den meisten Fällen kann ein Mensch in dieser Welt nichts Gutes erreichen, ohne Schwierigkeiten zu überwinden, wie zum Beispiel seine Energie aufzuwenden. Wie kann man dann glauben, dass man das Paradies erreichen kann, ohne Schwierigkeiten zu begegnen? Wenn man die Seiten der Geschichte umblättert, wird man feststellen, dass die Rechtschaffenen immer Schwierigkeiten begegneten. Aber da sie wussten, dass der Weg zum Paradies Schwierigkeiten bereithielt, richteten sie ihren Fokus auf das Ziel und nicht auf die Schwierigkeiten. Tatsächlich erklärte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einmal in einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2472 zu finden ist, dass niemand mehr geprüft wurde als er. Daher müssen Muslime erkennen, dass das Aufeinandertreffen mit einigen Schwierigkeiten in dieser Welt ein äußerst geringer Preis ist, um die dauerhafte Glückseligkeit des Paradieses zu erlangen. Daher sollten sie sich in jeder leichten Zeit ständig auf ihr Ziel konzentrieren, sodass sie Dankbarkeit empfinden, was bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu verwenden, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Und sie sollten sich in jeder schwierigen Zeit auf ihr Ziel konzentrieren, indem sie Geduld üben, was bedeutet, Klagen zu vermeiden und in Wort und Tat aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bewahren. Der Weg zur Hölle ist voller Wünsche. Dies zeigt, wie wichtig es ist, Allah, dem Erhabenen, jederzeit gehorsam zu sein, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote ignoriert und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Auch wenn es nicht ungesetzlich ist, in dieser Welt rechtmäßige Freuden zu genießen, sollte ein Muslim diese so weit wie möglich einschränken, da diese rechtmäßigen Wünsche oft zu ungesetzlichen Wünschen führen. Aus diesem Grund rät ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1205, dass derjenige, der sich auf diese Weise verhält, seinen Glauben und seine Ehre bewahren wird. Ein Muslim sollte niemals seinen eigenen Wünschen oder den Wünschen anderer nachgeben, wenn dies bedeutet, dass er Allah, dem Erhabenen, ungehorsam wird, da die Freude an der Erfüllung von Wünschen schnell verschwindet, während die Reue und die mögliche Strafe lange anhalten werden. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass ein erfüllter Wunsch einem kein besseres Gefühl gibt, wenn man in der Hölle landet. Und eine Schwierigkeit, der man gegenübersteht, wird einem kein schlechtes Gefühl geben, wenn man im Paradies landet. Das Jenseits 5. In einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 7232 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass die Menschen am Tag des jüngsten Gerichts in demselben Zustand auferstehen werden, in dem sie auf der Erde gestorben sind. Das bedeutet, wenn jemand im Guten stirbt, wird er im Guten auferstehen. Wenn er aber im Bösen stirbt, wird er auf böse Weise auferstehen. Ein Muslim sollte nicht in Achtlosigkeit leben, indem er glaubt, dass sein Glaube an den Islam ihm garantiert, dass er sterben und daher am Tag des jüngsten Gerichts in gutem Zustand auferstehen wird. Wenn er weiterhin Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist und dann in diesem Zustand stirbt, ohne aufrichtig zu bereuen, wird er in bösem Zustand auferstehen. Man muss kein Gelehrter sein, um zu bestimmen, was dieser Person am Tag des jüngsten Gerichts widerfahren wird. Aus diesem Hadith kann man schließen, dass sie in demselben Zustand sterben werden, in dem sie gelebt haben. Das heißt, wenn sie in Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, gelebt haben, indem sie seine Gebote aufrichtig befolgt, seine Verbote missachtet und ihrem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegengetreten sind, dann werden sie in gutem Zustand sterben und daher in gutem Zustand auferstehen, was beinhaltet, dass sie mit den Rechtschaffenen auferstehen, da sie praktisch in deren Fußstapfen getreten sind. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 3688 angedeutet. Muslim sollte daher nicht den Weg zur Hölle beschreiten, indem er Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist, was bedeutet, dass er die Segnungen, die er ihm gewährt hat, missbraucht und glaubt, dass er irgendwie in einem guten Zustand wieder auferstehen und sich so den Frommen im Paradies anschließen wird.
Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch, und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Das Jenseits 6. In einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 7420, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass der einzige Reichtum, den man wirklich besitzt, an 3 Dinge geknüpft sei. Der erste ist, wie viel eine Person von ihrem Vermögen für den Erwerb und Verzehr von Nahrungsmitteln ausgibt. Ein Muslim sollte vernünftig für Nahrungsmittel ausgeben, ohne Übermaß, Verschwendung oder Extravaganz, da dies als Sünde angesehen werden kann. Kapitel 7 Al-Araf, Vers 31. Und esst und trinkt, doch übertreibt es nicht. Wahrlich, er liebt die Übermaßenden nicht. Für Muslime ist es von entscheidender Bedeutung, nur das Erlaubte zu konsumieren, da das Gebet zurückgewiesen wird, wenn man das Verbotene konsumiert, wie es in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 2346 heißt. Wenn das Gebet zurückgewiesen wird, wie kann dann der Rest der eigenen Taten von Allah, dem Erhabenen, akzeptiert werden? Tatsächlich weist ein Hadith in Sahih Muslim, Nummer 2342 darauf hin, dass jede gute Tat, die auf Verbotenem beruht, zurückgewiesen wird. So wie die innere Grundlage des Islam die eigene Absicht ist, so ist die äußere Grundlage des Islam das Erlangen und Anwenden des Erlaubten. Und schließlich sollte sich ein Muslim die Einstellung aneignen, einfache Nahrungsmittel zu sich zu nehmen, so dass er isst, um zu leben und nicht lebt, um zu essen, wodurch er ständig durch seinen Magen von wichtigeren Aufgaben und Pflichten abgelenkt wird. Das nächste, wofür man seinen wahren Reichtum ausgibt, ist seine Kleidung. Auch hier sollte ein Muslim Extravaganz und Verschwendung vermeiden, da diese Menschen als die Geschwister des Teufels bezeichnet werden. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 27. In der Tat sind die Verschwender Brüder des Teufels. Ein Muslim sollte sich über schöne, saubere und einfache Kleidung freuen, da dies ein Aspekt des Glaubens ist, wie aus einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4118 hervorgeht. Der Islam ist nicht gegen ein schönes Erscheinungsbild, aber man muss verstehen, dass man dies leicht erreichen kann, ohne viel Geld oder Zeit aufzuwenden. Die Hingabe an ein schönes Erscheinungsbild darf einen niemals von seinen Pflichten und Verantwortlichkeiten abhalten. Die Wahrheit ist, dass man umso mehr Extravaganz in anderen Aspekten seines Lebens an den Tag legt, wie etwa bei seinem Auto, seinem Zuhause und seinem Essen. Dies wird einen daran hindern, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies führt zu Schwierigkeiten in beiden Welten. Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein deprimierendes, schwieriges Leben bevorstehen. Und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind versammeln, auferwecken. Der endgültige Reichtum, den eine Person wirklich besitzt, ist das, was sie ins Jenseits mitnimmt, indem sie es auf eine Weise ausgibt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dazu gehört, dass man gemäß den Lehren des Islam für seine eigenen Bedürfnisse und die Bedürfnisse derer ausgibt, die von ihm abhängig sind, ohne Verschwendung, Maßlosigkeit oder Extravaganz. Dazu gehören alle Segnungen, die einem gewährt wurden, nicht nur Reichtum. Je mehr man diese Segnungen auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, desto mehr Frieden und Erfolg wird man in beiden Welten erlangen. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Abschließend sollte sich ein Muslim daran erinnern, dass die ersten beiden Dinge bereits von Allah, dem Erhabenen, garantiert wurden, da sie Teil ihrer Versorgung sind, die sich nicht ändern kann und ihnen über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde zugeteilt wurde. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6748 zu finden ist. Daher sollten Sie bei der Suche nach ihnen gemäßigt sein und sich stattdessen mehr auf den letzten Aspekt konzentrieren.
Alle anderen Formen des Erwerbs und der Verwendung von Reichtum gehören in Wirklichkeit nicht einer Person und bleiben anderen zum Genießen überlassen, auch wenn sie am Tag des jüngsten Gerichts dafür zur Rechenschaft gezogen werden. Das Jenseits 7. In einem Hadith, der in Sahih Muslim Nummer 2864 zu finden ist, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass die Sonne am Tag des jüngsten Gerichts bis auf 3 Kilometer an die Schöpfung heranrücken werde. Dies werde dazu führen, dass die Menschen entsprechend ihrer Taten während ihres Lebens auf der Erde zu schwitzen beginnen. Manchen Menschen werde der Schweiß bis zu den Knöcheln reichen, manchen bis zu den Knien und anderen bis zum Mund. Man muss sich nur an die Zeiten erinnern, in denen sie extremem Sommerwetter ausgesetzt waren und wie die Hitze ihre Einstellung und ihr Verhalten beeinflusst hat, um zu ermessen, wie schwierig die Situation am Tag des jüngsten Gerichts sein wird, wenn ihnen die Sonne so nahe gebracht wird. Dies zeigt, dass diejenigen, die sich hart anstrengen und sich aufrichtig bemühen, um Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem sie seine Gebote befolgen, seine Verbote missachten und ihrem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentreten, am Tag des jüngsten Gerichts Entspannung finden werden. Aber diejenigen, die faul waren, sich entspannten und die Segnungen missbrauchten, die ihnen während ihres Lebens auf Erden zuteil wurden, werden am Tag des jüngsten Gerichts großem Stress ausgesetzt sein. Einfach gesagt, wer sich hier anstrengt, wird sich dort entspannen, aber wer sich hier entspannt, wird sich dort unter Schwierigkeiten anstrengen. So wie die Menschen in dieser materiellen Welt hart dafür arbeiten, ein angenehmes Leben und sogar einen angenehmen Ruhestand zu erreichen, obwohl das Erreichen des Rentenalters nicht garantiert ist, sollten Muslime in dieser Welt noch härter arbeiten, indem sie Allah, dem Erhabenen, gehorchen und die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die ihm gefällt, damit sie in dieser Welt und an dem Tag, der garantiert kommen wird, Frieden und Wohlstand erlangen können. Es ist ein Zeichen großer Unwissenheit, nach einem Tag zu streben, den man vielleicht nie erreicht, nämlich dem Tag der Rente, und nicht nach einem Tag zu streben, den man garantiert erreichen und erleben wird, nämlich dem Tag des jüngsten Gerichts. Das Jenseits 8. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 484 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass die Person, die ihm am Tag des jüngsten Gerichts am nächsten stehen wird, diejenige sein wird, die ihm die meisten Segnungen und Grüße übermittelt. Im heiligen Koran wird befohlen, dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mündlich Segenswünsche und Grüße zu übermitteln. In zahlreichen Hadithen wird dazu geraten, wie zum Beispiel in Sahih Bukhari, Nummer 3370. Kapitel 33 Al-Azab, Vers 56. Wahrlich, Allah segnet den Propheten und seine Engel bitten ihn darum. Ihr Gläubigen, bittet Allah um seinen Segen und bittet Allah um Frieden. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass jemand, der ihm auf korrekte Weise Segen und Grüße übermitteln möchte, seine Worte durch Taten untermauern muss, indem er seine Traditionen lernt und danach handelt. Er sollte die Priorität seiner Traditionen nicht nach seinen Wünschen neu ordnen. Dies ist in der Tat der erste Schritt, der es einem ermöglicht, einen weiteren Vers des heiligen Koran zu erfüllen, Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Spricht der Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, so wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Wenn man diese Einstellung beibehält, kann man der Vorbereitung auf das Jenseits Vorrang vor dieser materiellen Welt einräumen, ohne die weltlichen Pflichten zu vernachlässigen. Das heißt, sie zeigt einem, wie man die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig nutzt, um seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen zu erfüllen. Dazu gehört, die eigenen Bedürfnisse und die der Menschen, die von einem abhängig sind, ohne Verschwendung, Maßlosigkeit oder Extravaganz zu erfüllen. So kann man sich in jeder Situation richtig zurechtfinden, egal ob es gute oder schlechte Zeiten sind, ohne sich zu sehr der materiellen Welt, den eigenen Wünschen oder anderen Menschen zu widmen. Diese Einstellung ermöglicht es, allem und jedem den rechtmäßigen Platz in seinem Leben zu geben, ohne etwas oder irgendeine Person zu vernachlässigen oder sich übermäßig zu widmen.
Allah, der Erhabene, hätte im Leben des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, kein Beispiel gesetzt, dem man nicht folgen und das man nicht annehmen konnte. Kapitel 33 Al-Ahzab, Vers 21. Wahrlich, im Gesandten Allahs hat es für euch ein hervorragendes Vorbild gegeben für jeden, der seine Hoffnung auf Allah und den jüngsten Tag setzt und Allahs oft gedenkt. Jeder Mensch kann dies gemäß seinem eigenen Potenzial erreichen, aber dies erfordert aufrichtige Anstrengungen, die durch Taten unterstützt werden. Dies ist die wahre Bedeutung, wenn man dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, Segen und Grüße sendet. Wer sich auf diese Weise verhält, beweist praktisch seine Liebe zum heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und wird infolgedessen im Jenseits mit ihm vereint sein. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 3688 angedeutet. Das Jenseits 9. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2460 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass ein Grab entweder ein Garten des Paradieses oder eine Höllengrube sei. Dieser Hadith erklärt weiter, dass das Grab eines erfolgreichen Gläubigen breiter und bequemer wird, wenn er in sein Grab gelegt wird, wohingegen das Grab eines sündigen Menschen extrem eng und schädlich für ihn wird. Es ist wichtig zu beachten, dass in Wirklichkeit jeder Mensch den Garten des Paradieses oder die Hölle mitnimmt, wenn er diese Welt in Form seiner Taten verlässt. Wenn ein Muslim Allah, dem Erhabenen, gehorcht, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt, dann wird dies sicherstellen, dass er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies wird sicherstellen, dass er die erforderlichen Taten erbringt, um sein Grab in einen Garten des Paradieses zu verwandeln. Aber wenn er Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist, indem er die ihm gewährten Segnungen missbraucht, dann werden seine Sünden die Hölle erschaffen, in der er bis zum Tag des jüngsten Gerichts ruhen wird. Daher müssen Muslime heute handeln und dürfen diese Vorbereitungen nicht verzögern, da der Zeitpunkt des Todes unbekannt ist und oft plötzlich eintritt. Auf einen Morgen zu warten, den man vielleicht nicht mehr erlebt, ist dumm und führt nur zu Bedauern. So wie eine Person viel Energie und Zeit darauf verwendet, ihr Zuhause in dieser Welt zu verschönern, das Zuhause, in dem sie nur für kurze Zeit bleiben wird, muss sie sich mehr anstrengen, ihr Grab zu verschönern, da die Reise dorthin unvermeidlich ist und der Aufenthalt dort sehr lang ist. Und wenn man in seinem Grab leidet, wird das, was folgt, nur noch schlimmer sein. Dies wurde in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4267, gewarnt. Man darf nie vergessen, dass die Menschen und weltlichen Dinge, wie ihr Geschäft, denen sie die meiste Energie widmen, sie verlassen werden, wenn sie ihr Grab erreichen. Nur ihre Taten werden sie begleiten, dieselben Taten, die bestimmen, ob sie in einen Garten des Paradieses oder in die Hölle gebracht werden. Schließlich darf man sich nicht täuschen lassen und annehmen, dass der eigene Glaube ausreicht, um sich den Garten des Paradieses zu sichern. Glaube ist ein innerer Zustand, der sich äußerlich in den eigenen Taten widerspiegeln muss. Dies ist, was der Kenner der Herzensinhalte befohlen hat. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir im Jenseits gewiss ihren Lohn geben, entsprechend dem Besten, was er zu tun pflegte. Und die Wahrheit ist, dass der Glaube wie ein Baum ist. Er muss durch rechtschaffene Taten gegossen und genährt werden. Wenn man seine Glaubenspflanze nicht nährt, kann es gut sein, dass sie verdorrt, bevor man sein Grab erreicht. Das Jenseits 10. In einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 103, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass jeder, dessen Taten am Tag des jüngsten Gerichts von Allah, dem Erhabenen, unter die Lupe genommen werden, bestraft wird. Es ist wichtig, dass Muslime verstehen, dass der Genuss der erlaubten Freuden dieser materiellen Welt zwar nicht verboten ist, aber oft zu Unerlaubtem führt. Zum Beispiel ist eitle Rede normalerweise der erste Schritt vor sündiger Rede. Außerdem gilt, je mehr man sich unnötigen, erlaubten Dingen hingibt, desto länger wird man am Tag des jüngsten Gerichts zur Rechenschaft gezogen. Man sollte bedenken, dass der Tag des jüngsten Gerichts ein schwieriger Tag sein wird.
Zum Beispiel wird die Sonne bis auf 3 Kilometer an die Schöpfung herangeführt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2421 zu finden ist. Während man auf seine Rechenschaft wartet und während des jüngsten Gerichts wird einem die Hölle von Angesicht zu Angesicht gegenüberstehen. Je länger also jemand Rechenschaft ablegen muss, desto mehr Stress wird er ertragen müssen. Auch wenn ein Muslim von Allah, dem Erhabenen, vergeben und gerettet werden kann, gilt dennoch, je länger seine Rechenschaft ablegen muss, desto mehr Stress wird er ertragen müssen. Da der Tag des jüngsten Gerichts gemäß dem heiligen Koran 50.000 Jahre dauern wird, macht es keinen Sinn, ein paar Jahrzehnte rechtmäßiger Freuden zu genießen, wenn man dafür an einem Tag, der so lange dauert, einer schweren Rechenschaftspflicht gegenübersteht. Kapitel 70 Al-Me'ari, Vers 4. Während eines Tages, dessen Dauer 50.000 Jahre beträgt. Es ist daher am besten, ein einfaches Leben zu führen, um die eigene Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts zu minimieren. Dies ist einer der Gründe, warum der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4118 darauf hinwies, dass Einfachheit ein Teil des Glaubens ist. Ein einfaches Leben wird dazu führen, dass die ärmeren Muslime 500 Jahre vor den reichen Muslimen ins Paradies kommen, da sie weniger zahlen müssen. Dies wird in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4122 bestätigt. Wenn man bedenkt, dass die Menschen im Allgemeinen nicht älter als 80 Jahre werden, ist es dann sinnvoll, ein genussvolles Leben zu führen, wenn man dadurch 500 Jahre später ins Paradies kommt? Dies setzt natürlich voraus, dass man das Paradies direkt betritt, ohne vorher in der Hölle bestraft zu werden. Ein Muslim muss immer daran denken, dass er umso mehr Stress in dieser Welt erfährt, je mehr er sich an rechtmäßigen weltlichen Dingen ergötzt, desto mehr wird er davon abgelenkt, sich auf das Jenseits vorzubereiten, was bedeutet, die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, und desto schwerer wird seine Rechenschaftspflicht am Tag des jüngsten Gerichts sein. Er dagegen ein einfaches Leben führt, bei dem er weltliche Dinge gemäß seinen Bedürfnissen und Pflichten ohne Verschwendung, Maßlosigkeit und Extravaganz erwirbt und nutzt, wird geistigen und körperlichen Frieden erlangen und ermutigt sein, sich praktisch auf den Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten, was zu einer leichteren endgültigen Abrechnung führt. Man muss kein Gelehrter sein, um zu bestimmen, welcher Weg der beste ist. Das Jenseits 11. In einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 1372, bestätigte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass es im Grab eine Bestrafung gibt. Viele Verse und Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, behandeln dieses Stadium, dem alle Menschen in irgendeiner Form oder Gestalt begegnen werden. Da es unvermeidlich ist, müssen sich Muslime darauf vorbereiten, denn das Licht oder die Dunkelheit des Grabes kommt nicht aus dem Grab selbst. Es sind die Taten eines Menschen, die sein Grab entweder verdunkeln oder erhellen. Ebenso sind es die Taten eines Menschen, die bestimmen, ob er im Grab Strafe oder Gnade erfährt. Die einzige Möglichkeit, sich darauf vorzubereiten, ist Frömmigkeit, die darin besteht, die Gebote Allahs des Erhabenen zu erfüllen, seine Verbote zu meiden und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegenzutreten. Dadurch wird sichergestellt, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah dem Erhabenen gefällt. Diese rechtschaffenen Taten werden einen mit der Erlaubnis und Gnade Allahs des Erhabenen vor der Strafe des Grabes bewahren. Es ist merkwürdig, dass ein Muslim so viel Zeit, Energie und Vermögen darauf verwendet, sein weltliches Heim gemütlich einzurichten, obwohl sein Aufenthalt in dieser Welt nur von kurzer Dauer ist, während er der Gemütlichkeit seines Grabes kaum Beachtung schenkt, obwohl der Aufenthalt im Grab lang und ernster ist. Muslime gehen oft zu Friedhöfen, um ihre Verwandten und Freunde zu begraben. Aber nur sehr wenige sind sich wirklich darüber im Klaren, dass sie eines Tages, früher oder später, an der Reihe sein werden. Obwohl die Mehrheit der Muslime den Großteil ihrer Bemühungen darauf verwendet, ihre Familie zufriedenzustellen und durch rechtschaffene Taten Reichtum zu erlangen, anstatt Allah, dem Erhabenen, zu gefallen, warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2379,
dass diese beiden Dinge, denen Muslime den Vorrang einräumen, sie an ihrem Grab verlassen werden und nur ihre Taten ihnen bleiben werden. Daher ist es für einen Muslim sinnvoll, rechtschaffenen Taten den Vorrang vor der Zufriedenheit seiner Familie und dem Anhäufen übermäßigen Reichtums einzuräumen. Das bedeutet nicht, dass man seine Familie und seinen Reichtum im Stich lassen sollte. Aber es bedeutet, dass man seine Pflicht gegenüber seiner Familie gemäß den Lehren des Islam erfüllen sollte, ohne zu übertreiben, indem man seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, vernachlässigt und nur den Reichtum erlangt, den man benötigt, um dies zu erreichen. Wenn dies richtig getan wird, wird es ebenfalls zu einer rechtschaffenen Tat. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 4006 zu finden ist. Man sollte seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, niemals wegen seiner Familie oder seines Reichtums vernachlässigen, da dies nur zu einem isolierten, einsamen und dunklen Grab führen wird. Kapitel 20 Taha, Vers 55. Aus ihr, der Erde, haben wir euch erschaffen, und in sie werden wir euch zurückbringen, und aus ihr werden wir euch ein anderes Mal herausholen. Das Jenseits 12. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 3120 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass jedem Menschen im Grab 3 Fragen gestellt werden. Die erste Frage lautet: Wer ist dein Herr? Um diese Frage richtig beantworten zu können, muss ein Muslim nicht nur an Allah, den Erhabenen, glauben, sondern diesen Glauben auch durch Taten beweisen. Dies kann nur erreicht werden, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seine Gebote mit Geduld erträgt. Dadurch wird sichergestellt, dass sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Genau dieser Beweis wird einen Muslim im Grab unterstützen, wenn er mit dieser Frage konfrontiert wird. Es ist wichtig zu beachten, dass sogar einige Nicht-Muslime an Allah, den Erhabenen, glauben, diese Frage jedoch nicht richtig beantworten können, da sie die ihnen gewährten Segnungen während ihres Lebens auf der Erde nicht auf eine Weise benutzt haben, die ihm gefiel. Wenn es ausreichen würde, nur an ihn zu glauben, dann würden diese Nicht-Muslime diese Frage beantworten. Aber es ist ziemlich offensichtlich, dass sie keinen Erfolg haben werden. Die nächste Frage lautet: Welcher Religion gehören sie an? Wenn ein Muslim diese Frage richtig beantworten möchte, muss er nicht nur an den Islam glauben, sondern seine Lehren auch praktisch in seinem Alltagsleben umsetzen. Dies beinhaltet das aufrichtige Streben, die Lehren des heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu verstehen und danach zu handeln. Aus diesem Grund ist es gemäß einem Hadith in Sunan Ibn Majah Nummer 224 für alle Muslime zur Pflicht geworden, nützliches Wissen zu erwerben. Dem Islam zu folgen geht über die wenigen obligatorischen Pflichten hinaus und beinhaltet das Handeln nach seinen Lehren in jedem Aspekt des Lebens, wie etwa im sozialen, finanziellen, beruflichen und persönlichen Leben. Die letzte Frage gemäß diesem Hadith lautet: Wer ist Ihr Prophet? Es ist wichtig zu beachten, dass sogar einige der vergangenen Nationen an ihre Propheten glaubten, Friede sei mit ihnen, aber da sie nicht richtig in ihre Fußstapfen traten, werden sie diese Frage nicht richtig beantworten können. Wenn ein Muslim diese Frage richtig beantworten möchte, muss er seinen Glauben an den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien mit ihm, nicht nur verbal bekunden, sondern aktiv seine Traditionen und Lehren lernen und danach handeln. Dies ist der eigentliche Zweck der Entsendung heiliger Propheten, Friede sei mit ihnen, nämlich ihnen praktisch zu folgen. Kapitel 33 Al-Ahzab, Vers 21. Wahrlich, im Gesandten Allahs hat es für euch ein hervorragendes Vorbild gegeben für jeden, der seine Hoffnung auf Allah und den jüngsten Tag setzt und Allahs oft gedenkt. Die Barmherzigkeit, Liebe und Vergebung Allahs, des Erhabenen, die einem Muslim helfen wird, diese Frage richtig zu beantworten, kann nur durch diese Methode erlangt werden. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Und Allah ist allverzeihend und barmherzig. Abschließend kann gesagt werden, dass man die Fragen einer schriftlichen oder mündlichen Prüfung nicht erfolgreich beantworten kann, ohne sich durch Studium und Wiederholung praktisches Wissen anzueignen.
Ebenso wenig kann man die Fragen des Grabes erfolgreich beantworten, ohne die Lehren des heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in jedem Aspekt seines Lebens praktisch zu lernen und danach zu handeln. Das Jenseits 13. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über die verschiedenen Schwierigkeiten und Zeiten der Erleichterung nach, denen Menschen im Laufe ihres Lebens begegnen. Es gibt Dinge, an die sich ein Muslim erinnern kann, um seinen Fokus auf den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu richten, was beinhaltet, seine Gebote zu erfüllen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal mit Geduld entgegenzutreten. Eines dieser Dinge ist, sich an eine Tatsache zu erinnern, die durch einen Hadith in Sahih Muslim Nummer 7088 unterstützt wird. Er besagt, dass die Person, die im Paradies landet, nicht von den Schwierigkeiten betroffen sein wird, die sie während ihres Lebens auf der Erde erlebt hat. Und die Person, die in der Hölle landet, wird sich nicht besser fühlen, wenn sie an den Luxus erinnert wird, den sie während ihres Lebens auf der Erde genossen hat. Man sollte sich nicht täuschen lassen und denken, das Jenseits sei wie diese Welt. In dieser Welt machen einem die Schwierigkeiten auch dann noch zu schaffen, wenn sie vorüber sind. Und die Momente, in denen man Luxus genossen hat, können einem selbst im Gefängnis ein besseres Gefühl geben. Im Jenseits ist das jedoch nicht der Fall. Ein Muslim sollte sich also daran erinnern, wenn er Schwierigkeiten gegenübersteht, denn er sollte wissen, dass es ihm überhaupt nichts ausmacht, wenn er im Paradies landet. Und Sünden, eitle Dinge und der Luxus dieser Welt werden ihm kein besseres Gefühl geben, wenn er in der Hölle landet. Diese Haltung ist ein starker Mechanismus, der einen Muslim zum Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, ermutigt, wenn er oft darüber nachdenkt. Das Jenseits 14. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über eine Person berichtet, deren Unternehmen bankrott ging, nachdem sie in Schwierigkeiten geraten war, und über die Reue, die sie darüber empfand. Es ist wichtig, dass Muslime verstehen, dass sie sich jedes Mal, wenn sie irgendeine Art von weltlichem Versagen oder Reue erleben, an die Reue erinnern sollten, die die Menschen im Jenseits empfinden werden, wie zum Beispiel die in Kapitel 89 Al-Fajr, Vers 24 erwähnte. Er wird sagen, oh, ich wünschte, ich hätte etwas Gutes für mein Leben vorausgeschickt. In dieser Welt wird auf das Bedauern immer eine neue Chance oder eine andere Möglichkeit folgen, die man nutzen kann, um wieder erfolgreich zu sein. Aber das Bedauern und Versagen im Jenseits kann nicht wieder gut gemacht werden, das heißt, es gibt keine zweite Chance in der nächsten Welt. Niemand wird die Möglichkeit haben, auf die Erde zurückzukehren, um anders zu handeln. Daher sollte sich jeder Muslim mehr Gedanken über die Misserfolge machen, die er im Jenseits erleben könnte, als über die Misserfolge und Reue in dieser Welt. Das bedeutet nicht, dass man nicht danach streben sollte, in dieser Welt rechtmäßigen Erfolg zu erzielen. Es bedeutet, dass man dem Erfolg im Jenseits immer Vorrang vor dem Erfolg in dieser Welt geben sollte. Dies ist eine wichtige Mentalität, die Muslime annehmen sollten, bevor sie an den Tag kommen, an dem ihnen das Nachdenken über ihre Misserfolge und Reue nicht im geringsten hilft. Kapitel 89 Al-Fajr, Vers 23. Und an jenem Tag ist die Hölle gekommen. An jenem Tag wird der Mensch sich erinnern, doch was wird ihm die Erinnerung nützen? Das Jenseits 15. Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über die Biografie einer berühmten Person berichtet, was sie erreicht hat und was sie bereut. Muslime sollten verstehen, dass Reue in zwei Kategorien eingeteilt werden kann. Die erste Kategorie sind Reuegefühle über weltliche Dinge, wie nicht geheiratet oder Kinder bekommen zu haben. Die zweite Kategorie sind Reuegefühle, die man im Grab und am Tag des jüngsten Gerichts empfindet, wie zum Beispiel, dass man seine Ressourcen und Segnungen nicht besser genutzt hat, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Die weltlichen Reuegefühle, egal welcher Art, werden nie von Dauer sein, da sie entweder enden, wenn man seinen Wunsch erfüllt, seine Meinung ändert oder stirbt. Sie sind vorübergehender Natur, da man diese Art von Reue maximal bis zum Tod empfinden kann.
Und sie sind nicht so bedeutsam, da diese Reuegefühle zwar zu Traurigkeit führen können, aber nicht zu schwerer Strafe oder Qual. Darüber hinaus enden diese Reuegefühle, wenn eine Person durch die Gnade Allahs des Erhabenen das Paradies erreicht. Andererseits sind die Reuegefühle im Jenseits langanhaltend, da die Zeit im Grab und am Tag des jüngsten Gerichts viel länger sein wird als das Leben auf dieser Erde. Sie werden nicht enden, bis man das Paradies betritt, was möglicherweise nicht oder erst nach sehr langer Zeit geschieht, da ein einziger Tag im Jenseits 1000 Jahren auf der Erde entspricht. Kapitel 22 Al-Hay, Vers 47. Und wahrlich, ein Tag bei deinem Herrn ist wie 1000 Jahre derer, die du zählst. Schließlich sind diese Reuegefühle sehr bedeutsam, da sie durchaus zu schwerer Bestrafung und Qual im Jenseits führen können. Daher sollte ein Muslim darüber nachdenken und nett zu sich selbst sein, indem er versucht, die möglichen Reuegefühle, die er im Grab und am Tag des jüngsten Gerichts haben wird, zu beseitigen, bevor er versucht, die Reuegefühle dieser Welt zu beseitigen. Kapitel 89 Al-Fajr, Verse 23-24. Und an jenem Tag ist die Hölle gekommen. An jenem Tag wird der Mensch sich erinnern, doch was wird ihm die Erinnerung nützen? Er wird sagen, oh, hätte ich doch etwas Gutes vorausgeschickt, um mein Leben zu retten. Das Jenseits 16. Viele Verse und Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, behandeln dieses Stadium, dem alle Menschen in irgendeiner Form oder Gestalt gegenüberstehen werden. Da es unvermeidlich ist, müssen sich Muslime darauf vorbereiten, denn das Licht oder die Dunkelheit des Grabes kommt nicht aus dem Grab selbst. Es sind die eigenen Taten, die das Grab verdunkeln oder erhellen. Ebenso sind es die eigenen Taten, die bestimmen, ob einem im Grab Strafe oder Gnade bevorsteht. Die einzige Möglichkeit, sich darauf vorzubereiten, ist Allah dem Erhabenen zu gehorchen. Das bedeutet, die Gebote Allahs des Erhabenen zu erfüllen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegenzutreten. So wird sichergestellt, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah dem Erhabenen gefällt. Muslime gehen oft zu Friedhöfen, um ihre Verwandten und Freunde zu begraben. Aber nur sehr wenige sind sich wirklich darüber im Klaren, dass sie eines Tages, früher oder später, an der Reihe sein werden. Obwohl die Mehrheit der Muslime den Großteil ihrer Bemühungen darauf verwendet, ihre Familie zufriedenzustellen und durch rechtschaffene Taten Reichtum zu erlangen, anstatt Allah dem Erhabenen zu gefallen, warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2379 davor, dass diese beiden Dinge, denen Muslime den Vorrang einräumen, sie mit ihrem Grab verlassen werden und nur ihre Taten bei ihnen bleiben werden. Daher ist es für einen Muslim sinnvoll, rechtschaffenen Taten den Vorzug vor der Zufriedenheit seiner Familie und dem Erwerb übermäßigen Reichtums zu geben. Dies bedeutet nicht, dass man seine Familie und seinen Reichtum aufgeben sollte. Es bedeutet jedoch, dass man seine Pflicht gegenüber seiner Familie gemäß den Lehren des Islam erfüllen sollte, ohne zu übertreiben, indem man seine Pflichten gegenüber Allah dem Erhabenen vernachlässigt und nur die weltlichen Dinge wie Reichtum erlangt, die man dazu benötigt. Wenn dies richtig getan wird, wird es ebenfalls zu einer rechtschaffenen Tat. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 4006 zu finden ist. Man sollte seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, niemals wegen weltlicher Dinge wie der Familie oder des Reichtums aufgeben, da dies nur dazu führen wird, dass man die Segnungen missbraucht, die einem gewährt wurden. Dies wiederum wird zu einem isolierten, einsamen und dunklen Grab führen. Das Jenseits 17. Der Posaunenstoß wird den Tod der Schöpfung herbeiführen. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 7381 zu finden ist. Wichtig zu lernen ist, dass dies ein Ruf ist, dessen Antwort niemand ablehnen kann oder wird. Er wird zur Auferstehung und zum jüngsten Gericht führen. Daher sollten Muslime dem Ruf Allahs des Erhabenen durch den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, durch aufrichtigen Gehorsam folgen, indem sie die Gebote Allahs des Erhabenen erfüllen, seine Verbote meiden und ihrem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad,
Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentreten. Dadurch wird sichergestellt, dass sie die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Kapitel 8 an Anfal, Vers 24. Ihr Gläubigen, antwortet Allah und dem Gesandten, wenn er euch zu dem aufruft, was euch Leben gibt. Wer in dieser Welt auf diesen Ruf antwortet, wird den letzten Ruf leicht ertragen und beantworten können. Wer in dieser Welt dagegen dem Ruf Allahs des Erhabenen gegenüber achtlos lebt und die ihm gewährten Segnungen missbraucht, wird darin keinen Frieden finden und wird gezwungen sein, dem Ruf der Posaune zu folgen, was für ihn eine große Belastung sein wird, die er ertragen und beantworten muss. Ein Mensch kann den Ruf Allahs des Erhabenen nur so lange ignorieren, wie der letzte Ruf früher oder später ergehen wird und niemand in der Lage sein wird, ihn zu vermeiden oder zu ignorieren. Wenn dies unvermeidlich ist, macht es Sinn, dass man heute darauf reagiert, anstatt in Achtlosigkeit zu leben. Wenn man die Posaune achtlos erklingen hört, wird ihm weder eine Tat noch ein Bedauern nützen, und was danach für diese Person kommt, wird noch schrecklicher sein. Das Jenseits 18. Dieser Punkt hängt mit Kapitel 80 Abasa, Verse 34 bis 37 zusammen. An dem Tag, an dem ein Mann vor seinem Bruder fliehen wird. Und vor seiner Mutter und seinem Vater. Und vor seiner Frau und seinen Kindern. Für jeden Mann wird an diesem Tag eine ihm angemessene Angelegenheit sein. Dies ist der Zeitpunkt, an dem jeder Mensch am Tag des jüngsten Gerichts aus Sorge um sein eigenes Wohlergehen vor seinen Verwandten flieht. Es ist wichtig, dass Muslime verstehen, dass der Islam ihnen nicht rät, ihre Verwandten im Stich zu lassen, da die Aufrechterhaltung der Verwandtschaftsbande ein äußerst wichtiger Aspekt des Islam ist. Aber er ermutigt sie, jedem in ihrem Leben den ihm zustehenden Platz einzuräumen. Das bedeutet, dass sie die Rechte anderer erfüllen sollten, ohne zu übertreiben, ohne die von Allah, dem Erhabenen, festgelegten Pflichten zu kompromittieren und den etablierten Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu folgen. Leider gehen einige zu weit und vernachlässigen diese wichtigeren Pflichten aus fehlgeleiteter Liebe und Loyalität gegenüber ihren Verwandten. Dies führt dazu, dass sie die Segnungen missbrauchen, die ihnen gewährt wurden. Einige streben sogar danach, unrechtmäßig an Nahrung zu kommen und begehen Sünden, um ihren Verwandten zu gefallen. Dieses große Ereignis zeigt deutlich die Schattenseiten dieser Vorgehensweise. Ein Muslim sollte andere, insbesondere seine Verwandten, immer in guten Dingen unterstützen, sie jedoch niemals in schlechten Dingen unterstützen, unabhängig davon, wie eng seine Bindung zu ihnen sein mag, da es keinen Gehorsam gegenüber der Schöpfung gibt, wenn dieser zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, führt. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Darüber hinaus wird dieses große Ereignis zwischen Menschen stattfinden, die in den meisten Fällen eine tiefere Verbindung haben als eine Person zu ihren Freunden. Wenn also dies das Schicksal der Verwandten am Tag des jüngsten Gerichts ist, kann man sich dann das Schicksal der Freunde vorstellen? Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 28. O wehe mir! Ich wünschte, ich hätte diesen nicht zum Freund genommen. Die einzige Möglichkeit, wie Menschen in dieser oder der nächsten Welt wirklich voneinander profitieren können, besteht darin, dass sie dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, höchste Priorität einräumen. Dies beinhaltet, dass sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, und dass sie sich gegenseitig bei der Erreichung dieses ultimativen Ziels unterstützen. Kapitel 43 Az-Zukruf, Vers 67. An jenem Tag werden enge Freunde einander Feinde sein, mit Ausnahme der Rechtschaffenen. Das Jenseits 19. In einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4308, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass er die erste Person sei, die Fürsprache einlege, und die erste Person, deren Fürsprache am Tag des jüngsten Gerichts von Allah, dem Erhabenen, angenommen werde. Ein Muslim sollte daher danach streben, sich der Fürsprache des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, würdig zu machen,
indem er die Handlungen ausführt, die diese zur Folge haben, wie etwa darum zu flehen, nachdem er den Gebetsruf gehört hat. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan an-Nasai Nummer 679 zu finden ist. Dies würde jedoch erfordern, dass man regelmäßig die obligatorischen Gebete in einer Moschee besucht, anstatt sie zu Hause zu verrichten. Die größte Handlung, die zur Fürsprache führt, ist das Lernen und Handeln nach den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Ein Muslim sollte nicht in Achtlosigkeit leben, indem er diese Pflicht ablehnt und dann am Tag des jüngsten Gerichts Fürsprache erwartet, da dies eher Wunschdenken entspricht, das tadelnswert und ohne wirklichen Wert ist, verglichen mit wahrer Hoffnung auf die Barmherzigkeit Allahs des Erhabenen. Leider erwarten manche Muslime, die diesem Wunschdenken verfallen sind, durch diese Fürsprache ins Paradies zu gelangen, obwohl sie Allah dem Erhabenen nicht gehorchen, indem sie seine Gebote befolgen, seine Verbote missachten und ihrem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentreten. Diese Muslime müssen sich darüber im Klaren sein, dass manche Muslime, deren Strafe durch die Fürsprache gemildert wird, trotz der Tatsache, dass Fürsprache stattfindet, dennoch in die Hölle kommen werden. Selbst ein einziger Augenblick in der Hölle ist wahrlich unerträglich. Man sollte also das Wunschdenken aufgeben und stattdessen wahre Hoffnung schöpfen, indem man sich praktisch um Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bemüht, indem man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die ihm gefällt. Darüber hinaus muss der Muslim, der weiterhin Allah, dem Erhabenen, ungehorsam ist und annimmt, dass er durch diese Fürsprache gerettet wird, die Realität akzeptieren, dass er aufgrund seines Ungehorsams und seiner spöttischen Haltung diese Welt möglicherweise nicht einmal mit seinem Glauben verlassen wird. Daher muss dieser Muslim mehr daran interessiert sein, als Muslim zu sterben, als diese Fürsprache am Tag des jüngsten Gerichts zu erhalten, der nur Muslimen vorbehalten ist. Das Jenseits 20. Dieser Punkt hängt mit Kapitel 101 Al-Qariyah, Verse 6-9 zusammen. Dann was den betrifft, dessen Waagschalen schwer sind mit guten Taten, er wird ein angenehmes Leben führen. Doch was den betrifft, dessen Waagschalen leicht sind, seine Zuflucht wird ein Abgrund sein. Es ist wichtig, dass Muslime ihre eigenen Taten regelmäßig beurteilen, da niemand außer Allah, dem Erhabenen, sie besser kennt als sie selbst. Wenn jemand seine eigenen Taten ehrlich beurteilt, wird ihn das dazu inspirieren, seine Sünden aufrichtig zu bereuen und ihn dazu ermutigen, rechtschaffene Taten zu vollbringen, was bedeutet, die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wer es jedoch versäumt, seine Taten regelmäßig zu beurteilen, wird ein Leben der Achtlosigkeit führen, indem er die Segnungen, die ihm gewährt wurden, missbraucht. Diese Person wird es am Tag des jüngsten Gerichts äußerst schwierig finden, ihre Taten abzuwägen. Tatsächlich kann es durchaus dazu führen, dass sie in die Hölle geschleudert wird. Ein kluger Geschäftsinhaber wird seine Konten immer regelmäßig prüfen. Dadurch wird sichergestellt, dass sein Geschäft in die richtige Richtung geht und dass er alle erforderlichen Unterlagen wie z.B. eine Steuererklärung korrekt ausfüllt. Der dumme Geschäftsinhaber wird jedoch nicht regelmäßig Konten über sein Geschäft erstellen. Dies führt zu Gewinneinbußen und zu einem Versäumnis, seine Konten richtig vorzubereiten. Diejenigen, die ihre Konten nicht richtig beim Staat einreichen, müssen mit Strafen rechnen, die ihr Leben nur noch schwieriger machen. Aber das Wichtigste ist, dass die Strafe für das Versäumnis, seine Taten richtig zu prüfen und für den Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten, keine Geldstrafe ist. Die Strafe ist strenger und wirklich unerträglich. Kapitel 99 Az-Zalzala, Verse 7-8. Wer also auch nur ein Atomgewicht an Gutem tut, wird es sehen. Und wer auch nur ein Atomgewicht an Bösem tut, wird es sehen. Schließlich muss ein Muslim nicht nur vermeiden, Sünden zu begehen, sondern er sollte auch danach streben, die ihm gewährten Segnungen nicht nutzlos zu nutzen. Alle Dinge mögen nicht sündig sein, aber da es sich nicht um rechtschaffene Taten handelt, werden sie am Tag des jüngsten Gerichts zu Bedauern führen, insbesondere wenn man erkennt, dass die eitlen Taten, die man getan hat, auf der guten Seite der Waage des jüngsten Gerichts hätten liegen können, wenn man die Segnungen richtig genutzt hätte. In manchen Fällen kann ein kleiner Unterschied zwischen den beiden Seiten der Waage
durchaus den Unterschied zwischen Erlösung und Verdammnis ausmachen. Das Jenseits 21. Dieser Punkt hängt mit Kapitel 14 Ibrahim Vers 22 zusammen. Und der Satan wird sagen, wenn die Angelegenheit abgeschlossen ist: Allah hat euch die Wahrheit versprochen. Und ich habe es euch versprochen, aber ich habe euch betrogen. Aber ich hatte keine Macht über euch, außer dass ich euch eingeladen habe und ihr mir geantwortet habt. Also gebt mir nicht die Schuld, sondern gebt euch selbst die Schuld. Dies ist der Fall, wenn die Menschen am Tag des jüngsten Gerichts versuchen, dem Teufel die Schuld für ihre Sünden zu geben, um die Last der Strafe auf ihn abzuwälzen. Aber dieser Vers macht deutlich, dass dies eine sinnlose und dumme Ausrede ist, da der Teufel die Menschen nur dazu inspiriert, Sünden zu begehen. Er kann niemanden physisch zwingen, Allah, dem Erhabenen, ungehorsam zu sein. Jeder Mensch trifft die Entscheidung, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen oder ihm ungehorsam zu sein, indem er die Segnungen, die ihm gewährt wurden, richtig oder falsch nutzt, und wird daher die Konsequenzen seiner Entscheidung tragen. Leider verstehen einige diesen wichtigen Punkt nicht. Sie begehen oft Sünden und geben entweder anderen die Schuld, indem sie erklären, sie seien überzeugt worden, so zu handeln, oder sie erklären, dass ihnen das offene Begehen von Sünden durch andere irgendwie die Erlaubnis gibt, auf dieselbe Weise zu handeln. So wie ein Richter in einem weltlichen Gericht diese Ausreden niemals akzeptieren würde, wird auch Allah, der Erhabene, dies am Tag des jüngsten Gerichts nicht tun. Es ist wichtig, dass Muslime Kultur oder Mode nicht zum Maßstab ihres Verhaltens machen, da sie dadurch in die Irre geführt werden und am Tag des jüngsten Gerichts keine gültigen Entschuldigungen haben werden. Stattdessen sollten sie sich an die Lehren des Islam halten, die einfach darlegen, wie sich eine Person in allen Situationen zu verhalten hat. Es ist an der Zeit, dass Muslime kindische Entschuldigungen aufgeben und Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen, indem sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, bevor der Tag kommt, an dem ihre Entschuldigungen von Allah, dem Erhabenen, nicht mehr akzeptiert werden. Wenn Allah, der Erhabene, die Entschuldigungen derjenigen ablehnt, die dem Teufel die Schuld geben, obwohl er ihr offener Feind ist und versprochen hat, sie in die Irre zu führen, wie wird Allah, der Erhabene, dann irgendeine andere Entschuldigung für Ungehorsam ihm gegenüber akzeptieren? Das Jenseits 22. Es gibt viele Hadithe, die sich mit dem himmlischen Teich befassen, wie zum Beispiel der in Sahih Bukhari, Nummer 6579. Darin wird darauf hingewiesen, dass es einen Monat dauert, ihn in seiner ganzen Länge zu durchqueren, dass sein Geruch besser ist als Parfüm, dass sein Wasser weißer als Milch ist und dass jemand, der einmal daraus trinkt, nie wieder Durst verspüren wird. Der letzte Punkt ist äußerst wichtig, da die Menschen am Tag des jüngsten Gerichts einen extremen und unvorstellbaren Durst verspüren werden. Beispielsweise wird die Sonne bis auf 3 Kilometer an die Schöpfung herangeführt, was dazu führen wird, dass die Menschen übermäßig schwitzen. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2421, bestätigt. Es besteht kein Zweifel, dass jeder Muslim aus diesem Teich trinken möchte, unabhängig von der Stärke seines Glaubens. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass ein Muslim danach streben sollte, sich würdig zu machen, daraus zu trinken, anstatt einfach nur zu hoffen, dies zu erreichen. Dies wird erreicht, indem man die Gebote Allahs, des Erhabenen, befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Darüber hinaus müssen Muslime Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, vermeiden, insbesondere solche Handlungen, die einen daran hindern, den himmlischen Teich zu erreichen. Ein Hadith in Sahih Muslim, Nummer 5996, warnt beispielsweise, dass einige Muslime, die böse Dinge in den Islam eingeführt haben, festgenommen und daran gehindert werden, den himmlischen Teich zu erreichen. Ein anderer Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 4212, warnt, dass diejenigen, die die Lügen und falschen Handlungen der ungerechten Herrscher unterstützen und glauben, den himmlischen Teich nicht erreichen werden. Daher ist es für Muslime, die den himmlischen Teich erreichen und daraus trinken möchten, wichtig, ungehorsam gegenüber Allah,
dem Erhabenen, zu vermeiden und sich um seinen aufrichtigen Gehorsam zu bemühen. Das Jenseits 23. Den Menschen wird befohlen, die Brücke zu überqueren, die am Tag des jüngsten Gerichts über der Hölle errichtet wird. Dies wurde in den islamischen Lehren ausführlich diskutiert, beispielsweise im Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6573. Er warnt, dass sich an der Brücke extrem große Haken befinden werden, die die Menschen je nach ihren Taten treffen werden. Einige werden von ihnen in die Hölle geschleudert, andere werden großer Folter ausgesetzt sein, bevor sie die Brücke überqueren, andere werden nur minimale Verletzungen davontragen, und schließlich werden die Rechtschaffenen nicht durch sie verletzt. Ein weiterer Hadith in Sahih Muslim, Nummer 455, warnt, dass die Brücke schmaler als ein Haar und schärfer als ein Schwert sei. Daraus lässt sich lernen, dass jeder Mensch die Brücke gemäß seinen Taten überquert. Daher ist es für Muslime wichtig, keine Pflichten zu vernachlässigen, wenn sie die Brücke sicher überqueren möchten. Sie müssen Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen, indem sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Man sollte dies nicht vernachlässigen und einfach hoffen, dass man die Brücke auf magische Weise unbeeinflusst überquert. Darüber hinaus ist die Leichtigkeit, mit der eine Person diese Brücke überquert, ein Spiegelbild dafür, wie sehr sie dem geraden Weg des Islam in dieser Welt treu geblieben ist. Dieser gerade Weg ist der Weg des heiligen Koran und der Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Wer diesen Weg verlässt, wird diese Brücke nicht erfolgreich überqueren. Einfach ausgedrückt, je standhafter man in dieser Welt auf dem geraden Weg bleibt, indem man den heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernt und danach handelt, desto leichter wird man am Tag des jüngsten Gerichts die Brücke über die Hölle überqueren. Der gerade Weg ist in dieser Welt klar dargelegt worden, also gibt es für die Menschen keine Ausreden mehr. Das Jenseits 24. Man sollte bedenken, dass in Wirklichkeit jeder Mensch, der in der Hölle landet, das Feuer, das ihm in der Hölle begegnet, in Form seiner Sünden aus dieser Welt mitnimmt. Wenn sich ein Muslim diese Realität in sein Gedächtnis einprägt, wird er jede Sünde, egal ob groß oder klein, als ein Stück unerträglichen Feuers betrachten. So wie ein Mensch das Feuer in dieser Welt meidet, sollte er auch Sünden meiden, da es sich um verborgenes Feuer handelt, das ihm im Jenseits gezeigt wird. Darüber hinaus sollte ein Muslim nicht in Achtlosigkeit leben und glauben, er könne einfach seine Liebe zu Allah, dem Erhabenen, dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und den Gefährten möge Allah mit ihnen zufrieden sein, bekunden, ohne diese verbale Erklärung durch Taten zu untermauern. Wenn dies wahr wäre, dann hätten sich die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, nicht so sehr darum bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, und sie hätten den Islam und den Tag des jüngsten Gerichts zweifellos besser verstanden als die Menschen nach ihnen. Einfach ausgedrückt, eine Liebeserklärung ohne Taten wird einen nicht vor der Hölle retten. Tatsächlich wurde klargestellt, dass einige Muslime am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle kommen werden. Ein Muslim, der es aufgibt, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen, indem er die ihm gewährten Segnungen auf ihm wohlgefällige Weise nutzt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, sollte verstehen, dass seine Haltung dazu führen kann, dass er noch vor seinem Tod seinen Glauben verliert, so dass er am Tag des jüngsten Gerichts als Nicht-Muslim auftritt, was der größte Verlust ist. So wie man nicht ohne Rüstung und Schild in die Schlacht ziehen würde, sollte ein Muslim am Tag des jüngsten Gerichts nicht ohne die Rüstung und den Schild des Gehorsams gegenüber Allah, dem Erhabenen, antreten. Andernfalls wird ein Muslim, der am Tag des jüngsten Gerichts ohne den Schutz des Gehorsams gegenüber Allah, dem Erhabenen, ankommt, genauso wie ein Soldat ohne Schutz höchstwahrscheinlich Schaden nehmen wird. Ein Muslim sollte bedenken, dass der Luxus und die Freuden der materiellen Welt, die er genossen hat, ihm kein besseres Gefühl geben werden, wenn er in der Hölle landet. Tatsächlich wird es ihm dadurch nur schlechter gehen.
Das Jenseits 25. Es ist wichtig zu beachten, dass man das Paradies nur durch die Gnade Allahs des Erhabenen betreten kann. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 5673 zu finden ist. Dies liegt daran, dass jede rechtschaffene Tat nur durch die Gnade Allahs des Erhabenen in Form von Wissen, Inspiration, Kraft und Gelegenheit, die Tat zu vollbringen, möglich ist. Dieses Verständnis bewahrt einen davor, Stolz zu entwickeln, was unbedingt vermieden werden muss, da nur ein Atom Stolz ausreicht, um einen Menschen in die Hölle zu bringen. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Sahih Muslim Nummer 267 zu finden ist. Darüber hinaus muss ein Muslim verstehen, dass diese Gnade Allahs des Erhabenen in Form rechtschaffener Taten in Wirklichkeit ein Licht ist, das man in dieser Welt sammeln muss, wenn man im Jenseits ein Licht erlangen möchte, das einem den Weg weist. Wenn ein Muslim achtlos lebt und es unterlässt, dieses Licht in dieser Welt zu sammeln, indem er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die Allah dem Erhabenen gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, wie kann er dann erwarten, dieses Licht im Jenseits zu erlangen? Alle Muslime möchten das Paradies mit den größten Dienern Allahs, dem Erhabenen, wie dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bewohnen. Es ist jedoch wichtig zu verstehen, dass ein bloßer Wunsch ohne Taten nicht dazu führt, dass dieser Wunsch in Erfüllung geht, denn sonst hätten die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, dies getan. Einfach ausgedrückt, je mehr man sich bemüht, die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lernen und danach zu handeln, desto näher wird man ihm im Jenseits sein. Wenn man in dieser Welt einen anderen Weg als den seinen wählt, wie kann man dann in der nächsten Welt bei ihm enden? Darüber hinaus machen die islamischen Lehren deutlich, dass das Paradies denjenigen gewährt wird, die ihre verbale Glaubenserklärung durch Taten untermauern. Man darf sich also niemals dazu verleiten lassen, etwas anderes zu glauben. Wer seine verbale Glaubenserklärung nicht in die Tat umsetzt, sollte sich mehr darum sorgen, diese Welt ohne seinen Glauben zu verlassen. Denn der Glaube ist wie eine Pflanze, die durch Taten genährt werden muss, sonst kann sie sterben. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 32. Diejenigen, die die Engel im Tod aufnehmen, sind gut und rein. Die Engel werden sagen, Friede sei mit euch. Betretet das Paradies für das, was ihr zu tun pflegtet. Der größte Segen des Paradieses ist die physische Beobachtung Allahs, des Erhabenen, was in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 7436 beschrieben wird. Wenn ein Muslim diesen unvorstellbaren Segen erlangen möchte, muss er praktisch danach streben, das Niveau der Exzellenz zu erreichen, das in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 99 erwähnt wird. Dies ist der Fall, wenn man Handlungen wie das Gebet so ausführt, als ob man Allah, den Erhabenen, beobachten könnte, während er über einen wacht. Diese Haltung stellt die beständige und aufrichtige Gehorsamkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, sicher. Es ist zu hoffen, dass derjenige, der nach diesem Niveau des Glaubens strebt, im Jenseits den Segen erhält, Allah, den Erhabenen, physisch beobachten zu können. Das Jenseits 26. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Einer der Hauptgründe, warum die Anbetung falscher Gottheiten in der Gesellschaft weit verbreitet ist, ist die zugrunde liegende Absicht, sich von der Verantwortung für seine Taten freizusprechen. Die Nichtmuslime von Mekka behaupteten zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass sie Götzen anbeteten, um Allah, dem Erhabenen, näher zu kommen, da ihre Götzen verschiedene heilige Wesen darstellten, wie etwa Engel, die Allah, dem Erhabenen, nahestanden und von ihm geliebt wurden. Indem sie anbeteten, glaubten sie fälschlicherweise, dass die Götzen am Tag des jüngsten Gerichts vor dem Gericht Allahs, des Erhabenen, für sie Fürsprache einlegen würden und sie so davor bewahrten, für ihre Taten zur Verantwortung gezogen zu werden. In ihren Augen war dies eine Freikarte, um zu tun, was sie wollten, da sie aufgrund dieser Fürsprache nicht für ihre Taten zur Verantwortung gezogen würden. Kapitel 10 Yunus, Vers 18. Und sie verehren statt Allah das, was ihnen weder schadet noch nützt, und sie sagen, dies sind unsere Fürsprecher bei Allah. Und Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 3. Und diejenigen, die sich Beschützer außer ihm nehmen, sagen,
Wir dienen ihnen nur, damit sie uns eine Stellung näher zu Allah bringen. Wahrlich, Allah wird zwischen ihnen über das richten, worüber sie uneins sind. Wahrlich, Allah weist dem Lügner nicht den Weg. Leider hat sich eine ähnliche Einstellung in die Köpfe einiger Muslime eingeschlichen, die einen ähnlichen Glauben vertreten, bei dem sie versuchen, jemanden zu finden, der als heilig und Allah, dem Erhabenen, nahe gilt, und sich bemühen, ihm zu gefallen, indem sie ihm durch Geschenke, Präsente und in manchen Fällen durch ein ungesundes Maß an Respekt und Ehrerbietung gefallen. Ihr Ziel ist es, diese heiligen Menschen dazu zu bringen, vor dem Gericht Allahs, des Erhabenen, in dieser Welt und im Jenseits für sie Fürsprache einzulegen. Auch wenn das Fürbitten für andere rechtmäßig ist und die Fürsprache am Tag des jüngsten Gerichts im Namen der Gläubigen eine feststehende Tatsache ist, bedeutet dies dennoch nicht, dass man von der Verantwortung für seine Taten befreit ist. Anders zu denken bedeutet, diese Tatsachen bloß zu verhöhnen. Dieser falsche Glaube hat viele Muslime dazu getrieben, sich einem Wunschdenken hinzugeben, wonach sie glauben, sie könnten Allah, dem Erhabenen, offen und beharrlich ungehorsam sein und dennoch durch die Fürsprache dieser heiligen Menschen jeglicher Verantwortung entgehen. Wenn dies wahr wäre, hätten die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die Bittgebete und die Hilfe des heiligsten Mannes von allen, des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erhalten können. Doch fürchteten sie ständig ihre Verantwortung und verharrten daher in ihrem aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf ihm wohlgefällige Weise zu verwenden, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Anstatt zu versuchen, einen Ausweg aus der unvermeidlichen Verantwortung zu finden, sollten sie sich stattdessen bemühen, sich darauf vorzubereiten, indem sie die Gebote Allahs, des Erhabenen, befolgen, seine Verbote missachten und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentreten. Andernfalls könnten sie an einem großen Tag mit einer strengen und schwierigen Verantwortung konfrontiert werden. Das Jenseits 27. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Einer der Einwände derjenigen, die den Tag des jüngsten Gerichts leugnen, ist, dass sie es kaum glauben können, dass Allah, der Erhabene, den Staub und die Knochen der Menschen einsammeln wird, die in den meisten Fällen verstreut und mit der Erde und anderen Dingen wie Wasser vermischt wurden, wie etwa bei denen, deren Körper eingeäschert und deren Überreste im Ozean verstreut wurden. Die Tatsache, dass Allah, der Erhabene, allwissend ist, weist darauf hin, dass er sich des Standorts jedes Partikels, aus dem ein Mensch besteht, voll bewusst ist und dass er auch die Macht und Kontrolle hat, diese Partikel wieder zusammenzubringen. Um dies zu verstehen, sollte man über die verschiedenen Lebensmittel nachdenken, die sie essen, und die Dinge, die sie kaufen. Diese Lebensmittel und Dinge bestehen aus verschiedenen Teilen, die in verschiedenen Teilen der Welt angebaut und kultiviert werden. Sie werden an einen einzigen Ort gebracht, um den Artikel herzustellen oder das Lebensmittel zuzubereiten, das dann an ein Geschäft oder direkt an einen Kunden geliefert wird. Wenn Menschen die Fähigkeit haben, verschiedene Zutaten und Teile aus der ganzen Welt zu sammeln, um einen Gegenstand herzustellen oder ein Gericht zuzubereiten, warum ist es dann überraschend, dass Allah, der Erhabene, der Allwissende, der Allmächtige, die Partikel eines Menschen zusammenträgt, um ihm wieder Leben zu geben, so wie er ihm das erste Mal Leben gab? Bei diesem Prozess werden keine Fehler passieren, da Allah, der Erhabene, sich der einzigartigen Merkmale eines jeden Menschen, wie seiner DNA und Fingerabdrücke, voll bewusst ist. Kapitel 75 Al-Qiyamah, Verse 3-4. Meint der Mensch, dass wir seine Gebeine nicht zusammenfügen werden? Doch wir sind in der Lage, sogar seine Fingerspitzen in Stücke zu fassen. Das Jenseits 28. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich gerne mit Ihnen teilen möchte. Eine weit verbreitete Haltung, die man oft unter Nichtmuslimen findet, ist auch bei Muslimen zu beobachten. Diejenigen, die nicht an den Tag des jüngsten Gerichts glauben, behaupten oft, dass sie, selbst wenn er real wäre, an diesem Tag Frieden mit Allah, dem Erhabenen, schließen würden. Leider hat diese Haltung auch viele Muslime beeinflusst, die sich von der praktischen Vorbereitung auf den Tag des jüngsten Gerichts abwenden, bei der es darum geht,
die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist, und einfach behaupten, dass sie am Tag des jüngsten Gerichts Frieden mit Allah, dem Erhabenen, schließen werden. Das Problem mit dem Glauben, dass diese Haltung am Tag des jüngsten Gerichts zum Erfolg führen wird, besteht darin, dass man einen unglaublich respektlosen und unhöflichen Glauben an Allah, den Erhabenen, annimmt. Sie beginnen zu glauben, dass Allah, der Erhabene, denjenigen, der ihn ignoriert und seinen Wünschen folgt, genauso behandelt wie denjenigen, der Gutes tut, denjenigen, der die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise verwendet, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wenn sich ein weltlicher Richter so verhalten würde, würde er stark kritisiert und sogar von seinem Posten entlassen werden, da dies der Gerechtigkeit völlig widerspricht. Da Allah, der Erhabene, der Allgerechte ist, wie kann ein Muslim dann an ihn glauben und ihm eine so negative Haltung zuschreiben? Dass Allah, der Erhabene, der Schöpfung seine unendliche Barmherzigkeit erweist, ist eine Sache. Aber diejenigen, die in ihrem Ungehorsam verharren und anderen Schaden zufügen, den Konsequenzen ihrer Taten entgehen zu lassen, ist einfach ungerecht, etwas, was Allah, der Erhabene, nicht tun würde. Wenn Allah, der Erhabene, jedem vergeben würde, unabhängig von den begangenen Taten, dann wäre das Leben in dieser Welt sinnlos, da der Zweck dieser Welt darin besteht, zwischen denen zu unterscheiden, die Gutes getan haben, und denen, die es nicht getan haben. Sinnlose Dinge zu erschaffen, stellt die unendliche Würde, Majestät und Weisheit Allahs, des Erhabenen, direkt in Frage. Wie kann jemand, der an ihn glaubt, ihm so etwas Dummes zuschreiben? Abschließend sei gesagt, dass sich ein Muslim niemals von dem falschen Glauben täuschen lassen darf, er werde am Tag des jüngsten Gerichts Frieden mit Allah, dem Erhabenen, schließen. Der Ort der Taten ist diese Welt, während der Tag des jüngsten Gerichts nur der Ort der Konsequenzen ist. Daher muss man sich auf diese Konsequenzen vorbereiten, indem man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Kapitel 30 Ar-Rum, Vers 57. An jenem Tag wird ihre Entschuldigung denjenigen, die Unrecht getan haben, nichts nützen, noch wird von ihnen verlangt, Allah zu beschwichtigen. Und Kapitel 45 Al-Jathiyah, Vers 21. Oder meinen jene, die Böses tun, wir werden sie denen gleichmachen, die glauben und rechtschaffene Werke tun, im Leben und im Tod. Schlimm ist das, worüber sie urteilen. Das Jenseits 29. Mir ist ein Gedanke gekommen, den ich mit Ihnen teilen möchte. Es gibt viele Faktoren, die einen Muslim daran hindern, sich praktisch auf den Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Aber nur einer der subtileren Faktoren wird hier besprochen. In den allermeisten Fällen auf dieser Welt erhält eine Person, die bei einer bestimmten Aufgabe oder Aktivität versagt, eine zweite Chance. In manchen Fällen ist die zweite Chance direkt, wie etwa bei der Wiederholung einer nicht bestandenen Fahrprüfung, und in anderen Fällen ist die zweite Chance indirekt, wie etwa bei einer geschiedenen Person, die jemand anderen heiratet. Das Konzept der zweiten Chance gilt auch in religiösen Angelegenheiten. So erlebt beispielsweise jeder die Schwester des Todes, den Schlaf, und die meisten dieser Menschen erhalten eine weitere Chance, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen, wenn ihnen beim Aufwachen das Leben zurückgegeben wird. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 42. Allah nimmt die Seelen zur Zeit ihres Todes, und jene, die nicht sterben, nimmt er während ihres Schlafes. Dann behält er jene, für die er den Tod bestimmt hat, und lässt die anderen für eine bestimmte Frist frei. Darin liegen wahrlich Zeichen für ein nachdenkliches Volk. Dieses Konzept der zweiten Chance prägt sich oft so sehr in das Gedächtnis eines Muslims ein, dass er sich unbewusst so verhält, als würde er am Tag des jüngsten Gerichts eine zweite Chance bekommen, wenn er sich nicht ausreichend darauf vorbereitet. Dies ist eine subtile Täuschung und ein Trick des Teufels, den ein Muslim unbedingt vermeiden muss. Es ist so subtil, dass man sich praktisch so verhalten kann, ohne es zu merken,
Einfach weil man davon ausgeht, dass man, so wie man in dieser Welt immer eine zweite Chance hatte, diese auch am Tag des jüngsten Gerichts irgendwie bekommen wird. Der beste Weg, diese subtile Täuschung zu bekämpfen, besteht darin, seinen Glauben zu stärken. Dies kann nur erreicht werden, indem man die Lehren des heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, lernt und danach handelt, sodass man standhaft bleibt und sich zu jeder Zeit praktisch auf den Tag des jüngsten Gerichts vorbereitet, was bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Kapitel 31 Luqman, Vers 33. Wahrlich, das Versprechen Allahs ist Wahrheit, also lass dich nicht vom weltlichen Leben täuschen und lass dich nicht vom Betrüger, DH. Satan über Allah täuschen. Alles Lob gebührt Allah, dem Herrn der Welten, und Friede und Segen seien auf seinem letzten Gesandten Muhammad, seiner edlen Familie und seinen Gefährten. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com